Rausgebracht werden. Also, ich rede von Kriminellen. Und damit hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Part von Lego Marvel's Avengers, also besser gesagt Nushu Gaming Lego Marvel's Avengers. Ist an dem Tor anders und an dem Tor bitte anders. Oh, Outfits. Ich kann mir heute denken, wir machen etwas, wo ihr bestimmt nicht gewartet habt. Wir machen nämlich ein Level. Ja, ihr könnt es kaum erwarten. Wir machen ein Level. Und das ist der allererste Level, wo wir werden spielen von den Levels, so nicht wichtige Levels sind, okay. Nämlich Projekt Insiget hat Probleme. Das ist Level, wo wir heute spielen werden. Ja, gern. Projekt Insight ist etwas, woran SHIELD heimlich seit geraumer Zeit arbeitet. Einfach gesagt werden Helicarrier der nächsten Generation per Satellit miteinander verlinkt, um weltweit Bedrohungen aufzuhalten, ehe sie auftreten. Ziemlich cool, was? Ich sollte Ihnen wahrscheinlich nicht alles einfach so erzählen, für den Fall, dass jemand Böses zuhört und alles für eigene Zwecke sabotieren will. Aber wie wahrscheinlich ist das schon? Ich bin Agent Sharon Carter von SHIELD, Sondereinheit. Nun, nicht mehr, aber ich greife schon wieder voraus. Ich beginne lieber am Anfang. Eine Geiselnahme auf einer Satellitenstartplattform von SHIELD unterbrach Captain Steve Rogers morgendliches Training. Die Mannschaft wurde vom gefährlichen Josh Betrog gefangen genommen und Captain America sollte sie sicher nach Hause bringen. Dank seinem spritzigen Auftritt verpasste Cap buchstäblich sein Boot. Deshalb war er auf die Hilfe des netten Brock Rumlow und seines Strike-Teams angewiesen, um die Mission auch reibungslos abzuschließen. Einen Moment, Cap. Ich bring Sie schon hier rauf. Man glaubt, man versinkt am Boden. Gut, bringen wir halt den Cap rauf. Ist doch mega einfach. Danke. Ne? Cap, Zuerst alles der Truck ist auf der sammeln. Brücke im hinteren Teil des Schiffs. Seht Wir ihr? müssen zu Da ihm muss man gelangen. auch alles sammeln. So, da sehen wir, sind wir Captain America. Und natürlich Brock Rumlow. Spielen wir gerade im Moment. Halt ja. Total cool. Ist das noch ein pinker? Vielleicht? Nein. Aber man weiß ja nie. Die Pflicht. Ah! Nimm das! Man tut halt, was nötig ist. Mann über Bord! Kann ich eigentlich mal schreien. Mann über der Wand. Mann über Bord! Oh nein, leider nicht. Oh, wie lange war ich weg? Er ist praktischer, als man denkt. Kommt eigentlich noch mal ein, wo ich kann sehr Mann über Bord. Ja, jetzt vielleicht. Echt nicht. Da besiege ich dir. Mann über Bord! Tut mir leid. werde über Bord schiessen. Vom Meer. Moment. Nein, ich meine Spezialmove. Mann über Bord! Ja, eigentlich. Es wird lang dauern, aber. Haha! Fertig mit dem. Also ich glaube, der wird nicht so lachen. Ich kann auf jeden Fall mächtig lachen. So. Jetzt können wir auch in Ruhe alles zerstören. Oder kann er das nicht? Ah, der kann das nicht. Ich kann es nur der Captain America jetzt, gerade im Moment. Gut, das ist ja auch gut. Hauptsache ist ja, dass wir wenigstens einen haben. Jetzt zum Beispiel wäre wieder 80 Multiplikator gut. Muss ich sagen. Und kann der Typ dafür wie? Kann der Typ dafür super weit? Ich hoffe, wenn nicht, dann. Oh, jetzt muss ich ja steigen. Mann, über Bord! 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 Entschuldigung, dass ich das so oft mache, aber ach, ich finde den Spruch tönt einfach cool. Weil ich nie einen Mann über Bord finden würde im echten Leben. So. Mann über Bord! Ah, ich bin ja nicht der Einzige von Shield. Bis jetzt, glaub's. Oder? Oder bist du auch von Shield? Ah, das ist auch von Shield. Ist auch gleichzeitig für Hydra? Ja! Ich weiß! Ist auch Hydra. Wow, cool. Timo! Ich liebe die Team-Moves. Ah, keine Baumnest. Kannst du Fälle zerstören? Kapiert? Gut, ich glaube, ihr habt es jetzt kapiert. Oder bräuchte man eben, ich weiß jetzt schon wer. Ich weiß ja, Die sammeln wir wieder schon auf. der wäre. Der besser gesagt. Wer? Entschuldigung, die wäre. Okay, das hat jetzt nicht so cool getönt, aber es ist ja sie. Wow, jetzt beginnt es. Mit der Silberkanone. Ui. Kann jemand von uns Silberobjekte zerstören? Ah! Ist nicht so Ah, bei schwer. denen geht es nicht. Ah! So könnt alle daher. Aber wir könnten mal planschen dann. Kannst du sich unsichtbar machen? Oh nein, niemand kann sich hier unsichtbar machen. Ah! Ah, schieß auf Pferde! Ah! Durchlaufen. Boah. Dann glaubst du mal weiter. Yeah! Voll cool. Könnt ihr gerne umplanschen, solange sie wollt. Hä? Willst du sich mit mir irgendwie boxen? Okay, boxe ich mich mit dir. Ah! Und? Team Move! Da müsste man zum Beispiel Silber-Lego-Objekte können zerstören. Dann halt. Ich weiß nicht mal, ob es da weitergeht. Hä? Wäre doch nochmal ein Tipp. Bitte! Bitte, bitte! Oh, voll gemein, der gibt mir keinen Tipp. Können wir dann wirklich da weitermachen? Wie machen wir das jetzt? Einfach das zerstören? Nein, das ist eben auch nicht der Fall. Ahaha! Selbst ich trinke ja eben, das ist jetzt besser. Ah, das müsste man machen. Will man plötzlich so geschickt da. Wieso? Ist America. direkt hinter diesem Frachtraum. Wir müssen ihn durchqueren. Ah. Jetzt voll müssen wir da. Ah. Dann müssen wir die Attacke machen. Oder besser gesagt, das ist ja gar keine Attacke. Die Pflicht ruft. Die Pflicht ruft. Ah! Einfach durch ihn gelaufen. Cap muss jetzt durchhalten. Oh, Cap kann ja nicht hacken. Die Pflicht ruft. Aber ich glaube, der kann hacken. Captain America ist an, ohne Hoodie, ja. Captain America ist ein Charakter, der nicht kann hacken. Aber vielleicht kann der hacken. Wow! Das hat ich noch. Wow, nein! Das ist gemein, sie sollte die Attacke nicht machen. Jetzt müssen wir extra nochmal den richtigen Lift rufen. Die Pflicht ruft. Cap. Bitte, ich brauche dich. Alles zerstören. Wow. Es ist nichts Persönliches. Ah ja, das war ein cooler Spruch gewesen, muss ich sagen. Das ist nichts Persönliches. Das ist schon mal ein cooler Spruch gewesen einfach. Von Captain America ist auch cool. Mal tot wieder aufgestanden, der ist auch cool. Der Spruch von Cap, oder? Musik ist irgendwie auch so cool. Ah, ja, der kann hacken. Ah. Ah. Toll. Richtig toll. Whee! Ah, ich bin überrascht, dass Sie noch keine Piratenflagge gehisst haben. Dafür hatte ich immer schon eine Schwäche. Man lebt nicht schlecht. Ja, stimmt. Hey! Das reicht. Wuhu, aber nein, nicht runtergeworfen. Nicht ins Meer geworfen. Total ins Tod. Wow! Das sind jetzt im Meer eben gewesen. Oder besser gesagt runtergeworfen. Oh yeah! Yeah, so bum bum bum, oder? So, das hat cooles gesehen. Ja, hinter dem großen Fußball könnte noch etwas sein. Nein, nix. Kann man auch, glaub's, nicht dort her. Mit Fischen fast wahrscheinlich, nicht wahrscheinlich, wahrscheinlich. Boom, ah! Boom, ah! Dann hilft sich Boxer. Hä? Hä? Mit mir? Dann gebe ich dir grad eine Box. Mit dem Schild, nein, ja. Aber na Tony weiß ich. Daten werden geladen. Ah, ich vermute. Wuhu. So. Ui. Wir haben ihn, Cap. Zeigen wir ihm, wozu Shield imstande ist. Oh, der ist ja von Shield und von Hydra. Hydra, steht man ja. Glaub's. Kann ich mich nicht täuschen. Der ist ja von beidem. Tun den Hydra-Logo. Ja, also besser gesagt der Red Skull-Logo. Captain America besiegte Batroc und befreite die Geiseln. Aber zu seiner Überraschung entdeckte er, dass Black Widow die Befehle missachtete und Daten vom Schiffscomputer abrief. Rogers wollte eine Erklärung von Direktor Fury und erfuhr vom Projekt Insight. Dabei sollten drei Helicarrier miteinander verbunden werden, um die Welt zu beschützen. Cap gefiel die Idee nicht, da er nicht wollte, dass die Welt nur noch in Angst leben musste. Schon bald war er auf der Flucht mit Black Widow und seinem neuen Freund Falcon. Zusammen fanden sie heraus, dass Alexander Pierce, ein Mitglied des Weltsicherheitsrats, Fury hintergangen hatte, damit Hydra mit Projekt Insight die ganze Welt beherrschen konnte. Oh, und dann trafen sie auch noch auf den Winter Soldier. Was? Falcon? Wer ist bitte Falcon? Das hat jetzt komisch getönt, irgendwie hat gesagt, was über einen Falcon sagt. Kommt, Jungs. Wir sind alle auf derselben Seite. Ja, ich glaube, das sollte der Winter Soldier Typ sein. Kann man nicht zerstören. Und dann halt ich Black Widow überhaupt zusammen. Ja, haben wir. Ah. Ich kann ja noch den Shield Move, was ich vom Schiff von Captain America wird. Sie und der Captain America sind danach. Also ich glaube, so ist das sie, oder? Ich mich nicht täuschen. Ja, ich glaube, sie hat zwei Moves. Sie hat zwei zusammen Moves. Wow. Der hat aber eine mächtige Pistole. Ich würde nicht gerne sie die Stelle sie, weil bald ist er Tut, vernichtet. was nötig ist. Wir werden natürlich jeder von deinen Levels spielen. Versprochen. Weil momentan ist ja der Level, der Tony Level und der Thor Level. Der Big im Moment. Ja, der meine ich. Der habe ich gemeint eben. Jeder zwei Angriffe mit jemand zusammen. Ich täusche mich ja eigentlich nie. Eigentlich. Und sogar ein paar Stunts. Gehen wir über ein paar Runden. Und? Ja, gegen die Wand. Und? Wuhu! Der Angriff ist immer cool, finde ich. Cap steht, wo er. Ah, jetzt ist gut, weil jetzt kann man sich nicht mehr verletzen, wenn ich baue. Das ist eben gut jetzt. Tragen Sie euch. Geht wieder auf. Ja, dafür kann ich meins irgendwie. So, jetzt ist das der Level vorbei. Weil ich muss leider schon Schluss machen. Ja. Ich finde keinen Speicherpunkt. Oh, doch. Da ist einer.